Hallo und herzlich willkommen zu meiner sechsten Let's Play Aufnahme. Ich habe noch einmal das Texture Pack geändert. Diesmal habe ich das Deathscape drin, glaube ich. Ja, genau, das Deathscape. Natürlich an den Schlaf Tag. Und wir haben mein Haus ausbauen, genau. Habe ich mir schon eine Schaufel gemacht? Boah. Nein, natürlich habe ich mir keine Schaufel gemacht, aber das Holz können wir einfach mal durchlassen. Genau, das Holz habe ich durchgelassen. Durchlassen, durchlassen, alles verbrauchen, alles zerstören. Genau, das habe ich noch so machen. Schöne Reihe nach. Erde. Brauchen wir doch nicht Erde. Ja. Und ja, jetzt mache ich dann zusätzlich zu den normalen Let's Plays auf dem Einzelspiel, dann ich auf dem Server jetzt auch immer noch aufnehmen. Also, auf dem, wo ich spiele. Auf dem Special Server. Damit ein bisschen Abwechslung reinkommt, sozusagen. Und nein, tatsächlich. Nein, wir haben doch noch Metall. Ja, ein Metall brauche ich. Die können wir auch noch durchlassen. Crafting Table. Machen wir es doch auf mal eine Schaufel, damit wir schön alles ausgleichen können. Und die habe ich noch durchlassen. Genau. So, nein, Gott. Ja, wir werden viel Holz brauchen. Ihr werdet es sehen, wenn ich das vom Server hochlade. Einen Bogen habe ich mir, glaube ich, auch mal machen, aber Fäden. Haben wir 3 Fäden? Nein, wir haben nur, ach Gott, wir haben nur 12. 12 Fäden. Ja, wir haben 12 Fäden. Das täuscht mich auch. Ja, Sand muss ich ja noch mal farmen. Ja, und dann habe ich noch andere Sachen verbessert. Ja, ihr seht es mit den Herdblöcken, den Dreckblöcken. Ich mache immer so grosse Hütten. Ich weiss nicht warum, es gefällt mir. Und das Texture Pack hat eben keine Bugs drin. Ja, cool. Dann schnell ein bisschen Fleisch holen. Fleisch nehmen, das ist immer positiv. Positive Sachen. Im Leben liebt man. Positiv. Ey! Oh Gott! Er hat ziemlich viel gedroppt, hat mich gedeucht. Wir haben da ganz viel Sand, von dem her, das mit dem Sand soll kein Problem sein. Alles abernten. Was wir mit dem Herd machen, werden wir dann noch sehen. So, ba, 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 so. Ah, da müssen wir dann noch auffüllen, habe ich gesehen. Das macht nicht so einen guten Eindruck. Aha, ich glaube, das mache ich jetzt. Höpfel raus. Herd rein. Da. Schönes grosses Hütli. Machen wir uns. Ja. Axt habe ich. Ja, ich habe ja noch Axt. So. Haus zerstören. Ist immer lustig. Wer von euch gamet eigentlich schon noch auf einem Server ausser ich? Also, die, die Minecraft gamen, gamen die noch offline oder manchmal online mit ein paar Kollegen? Ja, es nimmt mich noch Wunder so, falls ihr Lust habt, mir das zu sagen, mitzuteilen. So, es wäre so lustig mal zu erfahren, wer da aktiv um einen Server mitarbeitet. Nein, eben nicht. Da kommen dann Zeug rein. Sagt schnell. Fenster. Man macht immer 2 Breiten so. Und dann das ziehen wir bis da ganz hinten. Eben, wie gesagt, ich mache immer grosse Hütten. Und Ja. Mit grossen Hütten ist es einfach lustiger. Hat man etwas zum Bauen. Nein, da muss ich noch auffüllen. Ja, auffüllen. Das ist das Wichtigste. Da. Und das finde ich, sollte ich mal noch Musik dazu abspielen. Musik dazu abspielen. Musik dazu mache ich ja viel von Let's Player. Habe ich jetzt noch nie gemacht. Ich weiß nicht, ob das so gut käme. So Musik dazu laufen wäre eigentlich schon noch so gäbig. Dann hört er nicht tot und still, wenn ich mal etwas nicht, wenn ich mal nichts sage. Das lassen wir noch so. So, ja, dann kann ich da hoch, falls ich müsste. Ah, ich hätte da ja noch. So. Ja, korrekte Sache da. Step up oder so, für hochzulaufen. Filme, genau. Filme. Was schaut ihr für Filme? Ich bin jetzt so der Science-Fiction-Mensch. Weil ich schaue so Transformer-mässig die ganze Zeit. Also, falls ich etwas schaue, tue ich mal so Transformers oder so. Schaue ich eigentlich noch so gerne, so mit Außerirdischen. So. Das ist so mein Ding. Jetzt habe ich, oh Scheiße, ich lache mich mit Holz. Da kommt dann noch etwas her. So. Nein, doch nicht so. Lars, hör auf! Ah! Nein, den hätte ich können lassen. Nicht schlag den Lukas, schlag den Lars. So geht's neue Spiel auf Minecraft. Das neue Spiel auf Minecraft, Lars. Schlag den Lars. Nein, bitte nicht. Wir werden uns jetzt Nein! Ach Gott. Ich baue alles falsch. So, jetzt haben wir dort langsam schöne grosse Hütte. Dann müssen wir selber noch eine zweite offen machen. Damit es ein bisschen besser kommt. Also ein bisschen schneller geht, nicht besser kommt. Jetzt seht ihr dann vielleicht auch gleich, ja, ihr werdet es sehen, warum das ich das immer so mache ja, das könnten wir so lassen und da noch eine machen, damit wir ein bisschen sauer haben. Also, so, so. So. Dann vorne natürlich noch. Da und da. Ja, sieht nicht so schlecht aus. Das hätte ich gesagt, Farmsande. Sandfarmen. Irgendwann muss ich dann noch einen Spawner suchen, so eine Spawner. Und dann könnten wir eigentlich so eine Experience Farm machen, falls wir dann mal auf Obsidian werden treffen, könnten wir dann so Obsidian und so Sachen aus dem Buch, glaub, könnten wir dann unsere Sachen enchanten. Sieht schon schön aus. Muss man fast festhalten. Fast festhalten müssen wir's. Also, wie viel Glas brauchen wir etwa? Schon noch ein bisschen. Real Day in Minecraft, alles abfarmen. Real Day. Ich hasse es, man. Das müssen wir schnell machen. Nein, Cobblestone, Cobblestone. Flaschenstein, genau! Spitzhacke, Spitzhacke, Spitzhacke. Ja, zerstör's. Los, mach's kaputt. Hingere, das tue ich hingere, hingere. Yeah, man, Lederkappe. Sieht ja krank aus. So. So. Ja, noch. Scheiße, ich vergebe nicht gut. Dann tun wir da, das, so und da, so und da, so. Ja, dann gehen wir schnell pennen, hätte ich gesagt. Ja. Ja, da versetze ich noch schnell, ja. Da versetze ich noch schnell. So. Ja, normalerweise habe ich etwa 10 Öfen in der Hütte und 8 Working Benches. Damit ich schnell vorwärts machen kann. Und, ja, das war es eigentlich schon gewesen vor der 6. Let's Play Folge. Schaut euch's an. Macht ihr eh, wenn ihr es bis hierhin gesehen. Bin ich lustig. Also, dann bis zur nächsten Let's Play Folge und noch einen schönen Tschüss zusammen.